genießen wir die Bequemlichkeit und die Gemütlichkeit eines Reisemotorrades, wie es die BMW R1250 RT nun mal ist. Na, dann werde ich gleich einmal damit beginnen, womit ich vorher aufgehört habe, Facelift. Der Name sagt es ja schon und bei der RT, bei der neuen, trifft es den Nagel auf den Kopf. Da ist ja wirklich das Face richtig gut geliftet. Diese neuen Scheinwerfer, die LED-Scheinwerfer, schauen richtig stylisch und geil aus. Viel schmaler als bei der alten, diese meiner Meinung nach relativ großen Klubschaugen. Also das ist richtig gelungen. Serienmäßig LED kann BMW typisch mit einem Kurvenlicht aufmagaziniert werden. Und wir haben hier sogar Zusatzscheinwerfer, die ich aber gar nicht einmal so notwendig finde. Facelift umfasst aber klarerweise oder nicht immer, aber bei der BMW RT auf alle Fälle auch andere Features, neue Elektronik-Features, die zum großen Teil jetzt praktischerweise serienmäßig mit an Bord sind. Natürlich gibt es auch wieder viel zum Aufrüsten, aber bleiben wir vorerst bei den harten Tatsachen, bei den Hard Facts, die wirklich ziemlich schwer wiegen. Ja, wenn ich schwer wiegen sage, dann meine ich auch wirklich das Gewicht. 279 Kilo fahrfertig, das heißt, ins Spritfass passen 25 Liter rein. Bei BMW ist dieses DIN-Leergewicht fahrfertig, glaube ich, mit 90% Sprit. Also sagen wir mal, wir haben auf alle Fälle über 275 Kilo fahrfertig. Das ist schon ein ordentlicher Brocken, das ist eine richtige Wuchtbrumme, auch wenn man jetzt meinen könnte, das sind ja nur 30 bis 40 Kilo mehr als bei anderen relativ agil fahrbaren Motorrädern es der Fall ist. Zum Beispiel die Schwesternmodelle oder ein Schwesternmodell R1250 GS, die wiegt halt knapp 30 bis 40 Kilo weniger, aber diese 30, 40 Kilo, die machen sich schon bemerkbar. Und damit sind wir auch schon beim Fahrverhalten. Die von mir getestete R1250 RT Baujahr 2021 hat wie immer eine ziemliche Vollausstattung. Das heißt, ich habe auch das elektronisch verstellbare ESA Next Generation Fahrwerk, das ich in 2 Modi variieren kann. Ich habe Road und Dynamic. Ich persönlich tendiere in dem Fall sogar zu Road, weil dann habe ich die voll komfortable Fuhre, weil Dynamic macht auch kein knochenhartes Rennstreckengerät aus der RT. Es ist und bleibt ein komfortabel abgestimmtes Fahrwerk, das, so muss man das halt leider unter Anführungszeichen, auf Reisen und auf langen Strecken ist es nichts Schlimmes, aber das schon in schnell gefahrenen Kurven ein bisschen nachschwingt. Also es ist einfach dieses Motorrad einzig und alleine auf Komfort und Luxus ausgelegt und es wird das Fahrwerk niemals dafür sorgen, dass man mit einer RT richtig super sportlich um die Kurven fahren wird können, weil eben auch das hohe Gewicht dafür sorgt, dass Korrekturen in Kurven nicht so einfach von der Hand gehen wie um 100 Kilo leichtere Mopeden und daher meiner Meinung nach die RT grundehrlich mit ihren knapp 275 bis 280 Kilo, das ist eine Ansage, das ist viel Gewicht, aber das ist voll und ganz auf Luxus ausgelegt. Das wird auch durch einen 1485 mm meiner Meinung nach gar nicht mal so langen Radstand wettgemacht. Also richtig handlich wird sie nie. Und wir haben auch eine
ganz normale Bereifung, 120, 70, 17 vorne, 180, 55, 17 hinten. Also es wird dann nicht auf einen fetten 200er gesetzt, den man so und so wegen der Koffer und wegen der Vollverschallung eigentlich nicht sehen würde, obwohl die Version von mir hier mit den gefrästen Felgen schaut schon gut aus. Wenn man es dann einmal ersperrnselt, vorne sieht man es eh besser. Aber ja, bei der Bremsanlage setzt sich meiner Meinung nach dieser Komfortgedanke fort. Wir haben zwar 4 Kolben radial montiert, Doppelbremsscheibenanlage an der Front und das packt schon ordentlich zu. Aber du hast beim Reinbremsen in die Kurve trotzdem das Problem, dass das Gewicht nach außen schieben möchte. Das heißt, du hast eine super Bremsanlage. Ich habe da auch einmal probiert, was weiß ich, von knapp 120 auf 0 runter. Das ist dermaßen stabil, da ist auch die Gewichtsverlagerung super. Du sitzt halt richtig gut integriert. Du würdest jetzt nicht vorne runter hoppeln, wenn es jetzt zu arg bremst. Nein, du sitzt drinnen und halt das bremst stabil, das ist leiernd. Aber so sportlich diese Bremsanlage wahrscheinlich sein könnte, auf der RT will sie trotzdem einfach gut und stabil funktionieren, aber jetzt keine sportlichen Attribute erfüllen. So, und weil ich der RT jetzt schon so viel Unsportlichkeit andichte, wie macht sich denn dieser nicht neue, aber der neueste Boxermotor, der Boxer Zweizylinder mit 1254 Kubik, mit diesem gut funktionierenden Shift-Cam-System, variable Ventilsteuerung. Wie macht sich dieser Motor in dieser schweren Fuhre? Er hat wie in den anderen Modellen 136 PS bei 7750 Umdrehungen. Eigentlich Ärger noch das Drehmoment 143 Newtonmeter, Drehmoment bei nur 6250 Umdrehungen. Also da merke ich, das ist ein schmalziger und powervoller Motor, der klarerweise mit dem Gewicht seine größeren Probleme hat als auf den leichteren R1250 Modellen. Aber gerade auf der schweren Fuhre, und das war bei der Vorgängerin schon so, weil die hat auch schon ohne optische Beschönigung und ohne gute Elektronik-Features schon hineingegeben, aber nun noch besser meiner Meinung nach. Da hat schon die Vorgängerin von dem Motor sehr profitiert, weil höheres Gewicht dem Motor dann natürlich sozusagen nicht mehr so viel entgegenstellt wie bei der Vorgängerin mit den 125 PS. Jedenfalls der Motor auf der RT spielt seinen Trumpf aus mit diesem richtig argen Drehmoment und BMW gibt an, zwischen 2000 und 8250 Umdrehungen immer mindestens 110 Newtonmeter Drehmoment. Das haben andere Motorradeln, auch eigentlich in dieser Klasse, nicht einmal als maximales Drehmoment. Das hat die BMW ab 2000 durchgehend. Das heißt, der Murl passt eigentlich auch sehr gut zu diesem Luxus, Komfort und Reisecharakter, weil er eben so sonor schön dahin brummt und brummelt. Kann, wie wir von den anderen Modellen wissen, auch sehr sportlich bewegt werden, aber in der RT spielt er seinen luxuriösen, drehmomentstarken Charakter richtig gut aus. Und nun zu dem, was ich vorher schon so als richtig schöne Neuerung, abgesehen von der schöneren Front, an der neuen RT befunden habe. Elektronik ordentlich aufmagaziniert, sage ich so gerne, mit Dingen, die jetzt in Serie mit dabei sind, die sich auch wirklich auszahlen. Einen zusätzlichen Fahrmodus zu Road und Rain dazu, der heißt jetzt Eco. Okay, den könnte ich noch irgendwie erübrigen, weil Eco sagt schon, es ist dann eine besonders sparsame Fahrweise möglich, wobei eben dieser Boxermotor mit viel Hubraum erstaunlich wenig von Haus aus verbraucht. Also das ist nicht so schlimm. Aber wir haben jetzt dynamische Traktionskontrolle DTC von BMW mit an Bord, serienmäßig. Das finde ich einmal sehr schön. Hill Start Control ist serienmäßig dabei. Das finde ich bei so einem Motorrad eigentlich auch ziemlich schlau, weil das wiegt viel, wenn man mit Sozia oder Sozius fährt und noch Gepäck drauf. Beim Bergauffahren ist das schon eine gute Geschichte, würde ich mal sagen. Das HSC Pro, das dann auch für Bergabstehen die Bremse fixiert und noch ein paar Features dabei hat, kann man optional dazu nehmen. Aber das ist schon auch eine gute Sache. Und wir haben ein Vollintegral ABS. Wir haben Kurven-ABS und wir haben eine Bremsverteilung vorne, hinten, die automatisch geregelt wird, finde ich auf so einem schweren Tourer auch richtig gut. Das heißt, die serienmäßige Elektronik ist schon
gut und schlau aufgerüstet und das sind jetzt einmal die Sachen, die man nicht sieht, weil eine Sache, die in Sachen Elektronik dazukommt, das ist ja wirklich ein richtig gleierndes Killer-Argument für die neue RT, das 10,25 Zoll große Farb-TFT-Display. Diese Zahlen in den Mund zu nehmen für ein TFT-Display auf einem Motorrad ist fantastisch. Also ich glaube, es ist das größte serienmäßig auf einem Motorrad verbaute TFT-Display. Über 10 Zoll ist geil. Es ist so ein Breitbild-Format, also irgendwie erinnert es mich so an eine Kinoleinwand und man kann sich auf diesem Display auch einen Gesamtmodus darstellen. Das heißt, alle relevanten Daten sind dann auf diesem Bildschirm angezeigt, wobei das verliert sich fast ein bisschen. Und allein, dass es so groß ist, ist für Leute, die wie ich immer Scharsauger da werden, also immer schlechter sehen, großartig. Aber sogar ich würde mir den Splitscreen reinhauen, wo man eben auf der linken Seite dann die relevanten Daten wie Geschwindigkeit, Ganganzeige, Drehzahl sieht und auf der rechten Seite kann ich mir dann die diversen Funktionen draufspielen, die halt jetzt auch serienmäßig mit dabei sind. Eine Navigation kann ich mal draufspielen, ich kann mal ankommende Telefonanrufe draufspielen lassen, ich kann Musik hören mit einem Bluetooth-System, das ich im Helm habe. Also sie spielt alle Stückchen. Ich kann Radio hören, das heißt, ich kann auch den Radio da, also die Bedienelemente drauflegen. Das funktioniert alles richtig praktisch und intuitiv mit dem Drehradl. Ich nehme an, BMW nennt es anders. Bei mir ist es einfach das Drehradl, das ich nicht nur drehen kann, sondern auch klicken, rechts oder links und damit steuere ich die ganze Geschichte und ja, das sind Sachen, das finde ich eigentlich schon das geht in die richtige Richtung. Wie gesagt, ich werde in Hinkunft immer schlechter sehen. Die Displays werden immer größer. Ja, großartig, perfekt. Wer die BMW sich dann sozusagen noch ein bisschen auf seine persönlichen Bedürfnisse konfigurieren möchte und jetzt das nicht mit dem Drehregler machen möchte, hat da noch 4 Schnellauswahltasten. Also es ist auch schon sehr schlau gemacht, dass sich Leute dann, was auch immer sie wollen, auf diese Schnellwahltasten legen können. Was mit an Bord ist serienmäßig, ist DCC, Dynamic Cruise Control, also ein Tempomat. Dynamic, weil er auch beim Bergabfahren, schreibt BMW zumindest, die Geschwindigkeit hält. Finde ich super. Was ich aber tatsächlich als Zubehör nehmen würde, empfehlen würde für alle, auf alle Fälle, die auf Reisen gehen, ist ACC, nämlich Active Cruise Control. Und ihr wisst es wahrscheinlich eh schon, die neue R1250 RT für 2021 hat eben die Möglichkeit, ein radargesteuertes Tempomatsystem drinnen zu haben. Und das würde ich dazu nehmen, weil auf so einem Reiseschiff macht es tatsächlich Sinn, auch wenn jetzt manche Leute meinen, oh, bitte, wo sind wir denn jetzt am Motorrad, einen Abstandsradar, wozu? Wenn man vielleicht tatsächlich auf Tour geht und auf der Autobahn dann halt auch einmal einige hunderte Kilometer vielleicht sogar zurücklegt oder legen muss, dann ist es schon angenehm, wenn man jetzt die Geschwindigkeit nicht arg überschreiten will, dass man sich in eine Kolonne reinhaut. Vielleicht ist zweispurig, auf der rechten fahren die ganzen Lastler, links ist die Kolonne, dann muss ich nicht dauernd beim Tempomaten was regeln oder halt ohne Tempomat fahren, weil dauernd irgendwer langsamer wird und schneller wird. Nein, das Radar regelt es für mich, kann Abstand halten und ich habe diese große Ehre, jetzt schon 3 verschiedene Systeme, ob es so verschieden sind, weiß ich jetzt gar nicht, komme ich gleich darauf zu sprechen. 3 Systeme zu testen auf 3 verschiedenen Motorradeln. Auf der Ducati Multistrada V4 ist ein Abstandsradar-Tempomat. Auf der KTM 1290 Super Adventure S, den habe ich ausprobieren dürfen und jetzt auf der BMW. Und ich muss sagen, sie funktionieren alle 3 ganz, ganz ähnlich und ich glaube, sie sind auch vom gleichen Hersteller. Aber ab 30 bzw. bis 30 km/h runter regelt das System, dann klingt es sich aus, da ist man aber eh schon sehr langsam und bei der BMW geht es bis 160 km/h rauf. Das, wie gesagt, wenn es auf einem Motorrad Sinn macht, dann ja wirklich, von mir aus auch auf diesen Reiseenduros, aber auf einem Reisedampfer wie der R250 RT ist es wirklich gerechtfertigt und ich würde es dazu nehmen. Ja, dann gibt es BMW typisch natürlich auch noch einen Riesenhaufen andere Features. Ich sehe jetzt da den Not-SOS-Schalter, den man
natürlich nicht oft hoffentlich braucht, aber wenn man ihn dann braucht, wird er schon hilfreich sein, wenn man irgendwo in entlegenen Gegenden unterwegs ist. Man hat ein schlüsselloses Zündungssystem, das sind die Koffer dann auch zum Sperren und Entsperren. Klar, es sind viele Features, aber wenn ich ein Fazit abgeben darf, da das Windschild ist serienmäßig auch höhenverstellbar. Das könnte meiner Meinung nach ein bisschen schneller gehen, aber ich glaube, weil es seinen Winkel verstellt, muss es ein bisschen langsamer gehen, weil wenn ich mit voller Geschwindigkeit fahre, dann muss der Elektromotor das auch schaffen. Und wenn das jetzt so ein schneller wäre, so ein Ruckzuck rauf, runter, dann würde er das wahrscheinlich nicht packen, aber es passt schon. Man kann es auch recht hoch stellen, dass man durchschauen muss. Ich vor allem. Ich habe jetzt auch nichts über die Ergonomie gesagt, die ist einfach nach wie vor großartig. Es ist jetzt nicht zur Vorgängerin verändert, aber da war einfach nichts zu bemängeln. Ich bin halt auch ein paar 100 Kilometer gefahren und es wäre wirklich nichts, das mir wehtäte nach einer Fahrt auf der RT. Abgesehen eben davon, dass ich nicht vielleicht ganz so sportlich unterwegs sein kann, wie ich es mir wünschen würde, weil sie doch recht viel wiegt und in die Kurven hinein gedrückt werden möchte, beziehungsweise nicht so viele Korrekturen in den Kurven zulässt. Aber wie gesagt, ein Fazit von mir, eine ehrliche, gute Reisemaschine, die eben, wie gerade wieder erwähnt, einiges wiegt. Was wiegt, das hat's. Der Spruch hat da wirklich Berechtigung, weil sie ist auch ordentlich vollgestopft mit guten Dingen, mit gutem Windschutz, mit einem serienmäßigen Radiosystem, mit allem, was man halt so an Luxus haben kann. Es gibt viel Zubehör von BMW, typisch, wenn die normale Ausstattung, und das finde ich eben gut, mit diesem Vollintegral-ABS und mit der dynamischen Traktionskontrolle, serienmäßig jetzt wirklich alles drinnen, was man braucht. Aber es gibt halt noch mehr, was manche brauchen und die können sich aufmagazinieren. Diesen Eco-Mode, den hätte ich gar nicht gebraucht. Deswegen finde ich auch den Fahrmodi Pro, den man dazu bestellen kann, nicht so wichtig, wo dann noch ein sportlicherer Dynamic-Modus dazukommt. Ja, es wird nicht wirklich super sportlich und da habe ich dann noch die Motorschleppmomentregelung mit dabei. Wenn ich es, wie immer, wenn ich es dann einmal brauche, weil mein Hinterradl wegrutschen würde ohne diese MSR, na gut, dann freue ich mich, dass ich es habe, aber das würde ich irgendwie, glaube ich, sogar nicht dazu nehmen. Die Hill Start Control Pro würde ich, glaube ich, auch nicht dazu nehmen. Möglich ist bei BMW auch immer Schaltassistent Pro zum Rauf- und Runterschalten. Den würde ich zwar fix dazu nehmen, weil ich ihn auf jedem Motorrad empfehle und dazu nehmen würde, aber auch auf der RT wieder, und das bemängel ich eigentlich bei vielen BMWs, taugt er mir weniger als bei anderen Herstellern, weil er so irgendwie zäh und teigig funktioniert. Ich muss schon fest drauf latschen, um diese Blipper-Funktion zu nutzen, und ich muss schon fest draufziehen. Also es können andere ein bisschen besser. Ich würde ihn trotzdem dazu nehmen, weil er natürlich auch auf so einem bequemen Tourenmotorrad seinen Sinn macht. Die ACC, Active Cruise Control, würde ich halt auch dazu nehmen, weil das zahlt sich schon aus, und serienmäßig habe ich das 10,25 Zoll TFT-Display mit dabei. Also die neue RT, auch wenn vom Motor her alles beim Alten bleibt und aber gut bleibt und jetzt auch von Fahrwerk und Handling eigentlich sich nichts großartig verbessert hat, aber wer so ein Motorrad will, sich's wünscht und dann auch kauft, wird ja wissen, was er sich da nimmt mit knapp 275 bis 80 Kilo fahrfertigem Gewicht. Und dafür ist die BMW RT jetzt eben nicht eine von diesen ganz bladen mit über 300 Kilo, sondern sie ist da irgendwie von den Luxus-Gimmicks her hart an den superschweren, aber von der Dynamik her doch noch in einem Bereich, wo ich sage, ja, das lässt sich gut fahren, das ist schwer, hat dafür so viel Luxus an Bord, dass ich damit leben könnte. Danke fürs Zuhören, danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, ich habe es euch einigermaßen gemütlich und bequem rübergebracht und war auch angemessen langsam und ruhig nach meinem hektischen Intro. Danke fürs Zuhören, danke fürs Zuschauen. Bitte den Kanal abonnieren. Wir haben ja unendlich viele andere Videos im Kanal und in der Pipeline, die dann jetzt online kommen, und es ist sicher auch für dich, für euch wieder was dabei. Nicht nur die R1250 RT für 2021, sondern auch andere. Ja, wie immer, danke fürs Zuhören und Zuschauen und tschüssi!